Wehe, ich sitze jetzt nicht genauso wie gerade eben, weil ich habe alles eingerichtet, ausgerichtet, was weiß ich was. Was kann ich eigentlich? Moin moin Friends und willkommen zu einem neuen Video. Ich wollte heute mal eine Lyric Challenge machen. Und zwar hat Dixtapop mal wieder eine Story auf Instagram hochgeladen. Und ihr könnt gerne fleißig mitraten. Ich werde euch Screenshots hier einblenden. Deswegen sitze ich auch schon so an der Seite. Aber bevor ihr fleißig mitratet, gebt auch gerne schon mal dem Video einen Daumen nach oben. Und falls ihr mich noch nicht abonniert habt, macht das gerne jetzt. Ich würde mich sehr darüber freuen. Und ich schalte mal die Musik im Hintergrund aus. Auf jeden Fall würde ich dann sagen, starten wir mit dem Video. Well, my mama, yeah, she's always say it's stupid to get in between. A woman who knows what she wants, well, I guess I made that mistake. I'm young and foolish or brave, and she's made her way into my heart. Oh, Nico Santos ist es, glaube ich, auf jeden Fall nicht. Ich wüsste jetzt sonst nicht, welcher Song das wäre. Boah, ich glaube, es ist Demi Lovato. Kau dir aufs Maul! What? Welcher Song ist das? Ist das End of Summer? Nope. Was kann ich eigentlich? Es ist Play with Fire? Offiziell sorry an Nico Santos. Ich bin Fan. Ich höre die Songs. Und ich habe das nicht erraten. Fängt ja schon mal super an. Mal gucken, ob wir den nächsten Song hier erraten. I do the same thing. I told you that I never would. I told you I'd change even when I knew I never could. Now that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. Hey. I need you to stay. Hä? Das erinnert mich an I need you to stay. Need you to stay, hey. Wie ist es? Richtig. Ist es dann von The Kid Leroy? Mit Justin Bieber zusammen? Heißt das Lied Stay? Stay. Als ob ich das wusste, aber Nico Santos nicht. Okay, das hat mich jetzt schon echt verletzt. Das wird mich jetzt das ganze Video über verletzen, aber egal. Wir machen weiter. I got you moonlight, you're my starlight, I need you all night, come on, dance with me. Ja gut, das ist Dua Lipa mit Levitating. Ich kann den Song nicht aussprechen. Yes, bitch. Ja. And this is one is for the champions. I ain't lost since I began. Yeah. Funny how he said it was the end. Yeah. Then I went, did it again. Yeah. Wow, wie sie einfach zweimal Drake hingeschrieben. Toll, welcher Drake ist jetzt richtig? Gar keiner, weil es Lil Nas X ist. For real? Keine Ahnung, sorry, ich höre nicht so seine Musik. Außer halt dieses Yeah, I'm gonna take my horse to the autumn road. I'm gonna ride till I can no more. Das kannte ich, aber sonst kenne ich kein Lied von ihm. We find a corner, then your hands in my hair. Finally we're here, so I say you gotta fight. Need an early night, no, don't go yet. Ist das nicht Rita Ora? Fight? Ist das nicht dieser 50 Shades of Grey Song von Rita Ora? Oh, ich bin doof. Okay, ich bin doof. Es ist nämlich Camila Cabello.
But don't get go yet. Keine Ahnung. Okay. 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 Also, ich würde mal ganz stark vermuten, dass es Lena ist. Ich kann es auch gerne sofort vorsingen. Wer, wenn nicht wir, gehen zusammen durch alle Zeiten. Was auch passiert, wir beide bleiben. Wir bleiben, sag mir wo, wenn nicht hier. Fangen wir an zu begreifen, dass die kleinen Dinge reichen, dass sie reichen mit dir. Es ist natürlich von Vincent Weiss, wer, wenn nicht wir. Ich habe das Lied jetzt zweimal live gehört. Ich muss es so langsam kennen. Ja. So, dann kommen wir zu All I Need Is Your Love Tonight, All I Need Is Your Love Tonight, All I Need Is Your Love Tonight. It's all I need. It's all I need your love tonight. Tonight, tonight, oh. Keine Ahnung. Es ist bestimmt irgendwie voll der moderne Song. Das Ding ist, ich höre im Moment kein Radio. Deswegen kenne ich sau wenig Songs. Weil ich halt echt momentan nur Spotify höre, weil ich ja nur mit dem Bus unterwegs bin und ja. Ja, schwierig. Könnte jetzt Felix Sehen sein, könnte aber auch Robin Schulz sein. Ich tippe jetzt mal auf Robin Schulz. Und es ist dieser komische keine Ahnung, noch nie was von dem gehört. I'm sorry. Ja, das war's auch schon. Wie viele hatten wir richtig? Ich hatte Vincent. Ich hatte nicht Nico Santos. Okay, reicht auch wieder. Ich hatte Dua Lipa richtig. Wen hatte ich denn noch richtig? Ja, und also wir hatten drei richtig. Der erste tut immer noch weh. Wir hatten drei richtig. Ich bin unterm Durchschnitt. Ups. Dann würde ich mal sagen, haben wir mal wieder bewiesen, dass ich ja, eine Null in Lyric Challenges bin. Deswegen ist es eigentlich gut, dass ich kein Star bin und ich nie von Dixtapop eingeladen werde, weil ich würde komplett ablosen, ablosen des Todes. Aber gut, ihr könnt mir jetzt gerne in die Kommentare schreiben, wie viele Lieder ihr richtig geraten habt. Natürlich nicht schummeln hier, meine Freunde, also schon richtig beantworten. Und ja, wie gesagt, wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da. Und abonniert meinen Kanal, damit ihr keine Videos verpasst. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Video wieder. Tschüssi!